Habe ich eigentlich eine Schaufel? Ah ja, tatsächlich. Also Trocknungsgestell ist höchstwahrscheinlich B. Beim Rüebli, bei der Nahrung. Ja, habe ich noch gar nicht etwas erforscht. Pilz, Bienenstock, Trockengestell, Property. Du kümmerst dich dort drum, das hast du voll im Griff. Ich weiss, du bist ein alter Survival-Has. Bla bla bla. Braucht ihr Holz? Ich meine gerade nicht. Wieso gehe ich denn Holz holen? Ja, dann bist du beschäftigt. Ja, genau so sieht's aus. Das ist so wie mit den Kindern. Du musst einfach etwas geben, damit sie ruhig sind im Eckli. Was soll ich will machen? Jetzt, du bringst mich immer raus, ein Feuerlöscher. Wie viel Eis. haben wir gehabt von denen? Hey, muss ich das wirklich immer frisch anklicken? Habe ich das nicht irgendwie? Ja, Ja, ich weiss, Arc und so. bist du ja gewöhnt, oder? Ja, aber Ich kann es da muss gerade sagen, aber doch. Ja, aber du musst im Fall nicht jetzt mal da dumm gehen. So, Feuerlöscher. Ah, komm. Machen wir das mal. Also ich schalte ihn aus. Wenn es dann brennt, muss man einfach wieder einschalten. Wo ist der Feuerlöscher? Da. Geil. Wo, da? Da, wo ich rundum renne. Da, Das da ist Oh. da, wir bewundern es gerade alle zusammen und ich tue es gerade an. Ich bin gerade so einer, der findet so, oh wow, hey, schau mal. Rechte Maustaste zum Einschalten. Und der Job vom Game Rocker ist, zu schauen, dass der rote Strich immer rot ist. Und für das musst du Holz hier tun. Aha. Also wir haben so von den Grundsatzsachen nicht mehr so viel, ist euch das bewusst? Save the trees. Wie zum Beispiel. Zum Beispiel. Ah doch, da hat's jede Menge. Du, wieso haben wir da kein Feuer? Und was ist eigentlich mit meinem super mega Feuer gsi, das ich da mal einmal gemacht habe? Also die Logik, wo Gold reinkommt, sehe ich nicht, aber ich nehme am Anfang Salpeter. Dort, wo du jetzt drin Oh, bist, ja, nein. was so Steine Hey, sind. warte. Es kommen Hunde. Ich brauche Salpeter. Was, das können wir Da Hunde? hat Salpeter drin. Ich mache noch zwei weitere Feuerlöscher, um möglichst alles abdecken. Wo ist mein Speer? Wo ist mein Speer? Da. So, die Hunde können kommen. Oh verdammt, ich bin einfach so etwas. Ich habe nur noch 20 Gesundheit. Dann wird es mal Zeit, da ein bisschen zu essen. Hä? Schau, dass die Speere in gutem Zustand sind und die Rüstungen. Ja, die Rüstung ist nicht, ja, so einigermaßen in einem guten Zustand. Wow, woher kommst denn du jetzt plötzlich? Voll überrascht! Shit! Da, einer kommt er. Irgendjemand ist. Ist da aus Eis? Wieso bist du da aus Eis geworden? Ja, die blauen sind so Schneehunde, die frieren ein. Im Sommer ist es mühsamer, weil da kommen die Roten und die legen Feuer. Was genau können wir mit dem Scheissfleisch machen? Das können wir nachher verkochen. Das ist tipptopp und die Zähne sind eben auch super. Dann können wir nachher so ein Fallenfeld machen zum Boss killen. Haben wir irgendwo auf der Karte so Hundenester gefunden, nicht, oder? Hundenester? Ja. Gibt's das? Ja, weil da könnte man Hunde farmen, das wäre noch recht praktisch. Wenn ich so die Karten anschaue, dann sieht sie aus wie ein Da kommt schon wieder ein Boss. Hallo? Achtung, von unten. Wieder runter, hä? Runter. Verdammt, wieso kommt es denn wieder? Ah, gar nicht gut. Aua. Ist er auf mir oder auf dir? Ich weiß Er nicht, ich ist auf weiß nur, der ich Geist, habe er ist auf der kein. Geist und der Geist macht irgendwie keinen Wank. Ich Wieso komme ist es denn wieder da? Mal. Ich. Wo sind er? Wo sind er? Er verfolgt mich, ich habe keine Fackel. Runterziehen, Ich brauche Licht. runterziehen. Süden, Süden, Süden. Ja, ich brauche einfach Licht. Lauf, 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 ich komm dir entgegen. Wo ist er jetzt? Der Geist Ah, geht der Geist, das ist scheiße. Der Geist ist da leider sehr kontraproduktiv. Warte, ich hau ab. Ich hau ab. Er kommt wieder auf mich, ist gut, alles okay, ich habe ihn. Ich hau mal ab mit dem Geist. Jetzt ist Umlauf. Wieso ist es der wieder gekommen? Ah, wer greift mich jetzt da? Die Pinguine oder was? Wo ist er jetzt? Wo ist er? Wo ist der Boss? Hä? Wo ist Der der hat sich Boss? jetzt einfach in Luft aufgelöst. Oder? Der ist nicht mehr rum. Nein, doch, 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 da ist er. Wo ist der? Bei mir. Wo ist bei dir? Der Geist hat ihn wieder. Ist er bei uns in der Basis oben, oder was? Ja, genau. Werde versuchen runterzuziehen. Schau mal, ob er kommt. Bin nicht so geeignet für das Ganze. Nein, der ist zu weit in Nein, der er Basis, der macht die macht ganze uns alles Basis kaputt. Du hast überhaupt nicht. Das Kommt Problem da ist, mein einer, Geist ist halt echt mühsam. Hast ihn du oder kann ich ihn? Er ist auf dich. Nein, er ist auf mich. Lebt mein Geist noch? Ich würde gerne helfen, aber ich kann nicht mit dem Geist. Ich keine Nein, er Ahnung. ist auf dich. Er ist auf dich, Agro. Aber schnell eine andere Frage. Wieso killen wir ihn eigentlich nicht? Ich kann es gerne probieren. Ja, ich mit meinen 32 Gesundheit. Ja, du bist ein geiler Siech. Muss ich wieder mal zeigen, wer der Held ist in dem Spiel? Komm, wir killen den jetzt. Wir können den wahrscheinlich nicht killen. Mal, sicher schon, Ja, Jan Bumerang. theoretisch kannst du schon, du musst jedes Mal, wenn er AOE macht, musst du wieder, da haust du eins drauf und dann kannst du wieder weg. Aber es ist halt relativ vom Timing her ein bisschen tricky, bis du es drin hast. Aber wir können schon probieren, jetzt sind wir da unten. Im Scheiße, ist jetzt halt, Winter, dass ich den Geist nicht mehr habe. Nein, der Geist ist da völlig überhaupt unnütz. Ich meine, oder jetzt haust du drauf und dann musst du wieder wegrennen. Macht er AOE oder Cone? Er macht AOE. Ja, wir haben ihn schon recht down. Mein Geist ist unnütz. So, schlenden, schlenden jetzt! Oh, that will find you. Nein! Oh, Nein, komm, vergiss es, das schaffen wir nicht. Kann uns Das da leben. laden wir da jetzt ab. Ich muss zurück. Geht nicht. Also ich glaube schon, dass wir das würden schaffen. Ich würde sagen, wir schaffen es, aber nicht mit 10 Leben. Autsch, autsch, nein, scheiße. Nein, wir sind überhaupt nicht vorbereitet für so Sachen. Komm, können wir schauen, dass er irgendwo Agro fängt? Da ist er gerade links. Am Links? Wasser jetzt gerade Pinguine gehabt. Alles am Boden. Ja, aber die sind zu nah. Oh, ich süß. Also da hat's doch Spinnen und da die anderen Viecher, das ist doch auch okay. Ja, bring da runter. So, dass er da jetzt irgendwie. Bleib stehen, dann, jetzt macht er AOE. Hat er jetzt so. Nein, hat immer noch kein Agro gefangen. Nein, er hat nicht, er hat nicht, er hat nicht. Judy, wo hast du die Heiltränke da? Hahaha. Wir haben nicht einmal mehr eine Feuerstelle. Bau mal wieder rein. Ah, ich hätte jetzt auch keine Rüstung mehr. Lad ihn da mal ab, oder stirb heldenhaft dabei. Ich will einfach, dass er da mal endlich irgendwie neu hängen bleibt bei diesen Viechern da. Und da hat's auch Tentakel und alles, aber irgendwie. Ich glaube, jetzt haben sie ihn. Irgendjemand hat ihn, glaub. Ja, er ist dort mit den Spinnen am Fighten. Wow, der macht da alles fertig, hä? Brauchen wir noch ein bisschen Freshwater Fish? Ja, dann holen wir das Zeug. Yay, ich schiebe auch mal. Froschschenkel hat's auch noch da. Und bleib du da mal da unten, du blöder Geist. So, also ich lebe noch. Ich hab's geschafft. Liebe Jungs. Oh, da ist jetzt sogar noch mein Boomerang. Den nehme ich auch gleich wieder mit. Sehr schön. Also ich lasse jetzt der andere mal dort unten ein bisschen fighten, weil ich glaube, ich muss schauen, dass ich noch rechtzeitig raufkomme, weil ich habe keine Fackeln. Ja, das Ding ist gerade oben, Judy. Das ist das Problem. Wolltest du mir einfach ein bisschen nachlaufen? Du brauchst doch einen neuen Geist, oder? Ich habe meine Blume wieder gefunden. So, steht das Feuer? Ja, das Feuer ist am Laufen, aber es ist nicht mehr. Ich muss zuerst etwas essen. Es geht noch. Hat er nur den Kochtopf kaputt gemacht? Ja, Kochtopf und das Feuer, aber ist wieder aufgebaut. Gut, das geht eigentlich noch vom Schaden. Gut, der Blitzableiter da unten noch. Das ist auch nicht so Was schlimm. ist das? Tentakelstücke. Also ich tu Ja, mal es da geht. den Es Fisch könnte schlimmer rein. sein. Ich will den Fisch da rein tun. Der geht nicht da rein. Wieso geht der Fisch nicht da rein? Den Fisch kann ich nicht in den Kühlschrank tun. Vielleicht Ah, musst du den muss zuerst- ich zuerst noch killen. Okay. Kann ich die Froschschenkel Oh, da das ist rein jetzt nicht tun? gut gewesen. Okay, Nochmal, da. Kältetränke suche ich. Die sind in der Kiste da unten gewesen. Das ist Ja. Da müssen das sein. Achtung, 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 Achtung. Ah, da. Wer ist denn da so Ich verrückt? bin so insane. 135 sollte nicht so das Problem Ja, sein. 121, also ich bin's auch nicht. Aber es kommt da gleich die ganze Zeit. Was ist? Hau ab, gang weg. Gang weg, gang weg, gang weg. Und es kommt wieder. Da ist irgendjemand gestorben, hä? Ja, das sind meine Überreste dort. Wäre nett, wenn du das Zeug ziehen lassen würdest. Keine Angst, ich läng's nicht an. Ich frage mich einfach, was ich jetzt mit diesen Fischen soll machen soll. Ich könnte eigentlich die zur Fäulnis einfach mal faulen lassen, oder? Wo mache ich Kisten? Überleben. Ah, kommt die Beim Hand schon wieder? Hammer, glaube Ah ja. Hey, die Hand regt ein bisschen auf. Kann ich die killen? Nicht, hey, die kann ich nur wieder zurückschicken. Was ist eigentlich das da? Prestihatitator. Hä, was ist denn das? Geht mal weg, ihr Hände! So, jetzt sind sie weg. Okay. Was habe ich da noch? Tentakelstücke. Ich tue das mal einfach irgendwie in den Kühlschrank. Geht natürlich nicht. Untersuche. I'm blushing. Ah, okay. Irgendwie höre ich jemanden die ganze Zeit rumlaufen. Und in der linken Kiste war was gewesen? Holzkohle und so. Und Das so. eine war eine Werkzeugkiste gewesen. Ja, die rechts war die Werkzeugkiste gewesen. Ah, ich weiss nicht mehr, welches Guano. das welches Guano war weiter südlich gewesen, wahrscheinlich. Jetzt noch Werkzeug. Da hat's aber nichts mehr. Jetzt kommt die Hand schon wieder. Gang weg. So. Also, kann ich dir etwas helfen, Skara? Ja, das Zeug da. Ah, das ist der Ding gewesen, der eine Kochtopf. He? Mal schauen, ob ich den wieder bauen kann. Ist das sicher die Nahrung? Pilztopf? Nein. Öffne Kochtopf. Ist das Überleben? Ah, das ist der verdammte Vogel, der in dieser Vogelfalle innen ist, hä? Wo da ständig so einen verdammten Mais macht. Ich weiss nicht, wo ich mit diesen Tentakelstücken hin soll. Ich leg die einfach mal da hin. Hure Kochtopf ist doch sicher Nahrung oder Überleben. Überleben. Ja, sollte auch beim Rüebli sein, ja. Kochtopf, ich habe. Zwei Steine, Kohle hat's da unten, Steine muss ich noch machen. Kann ich halt noch nicht. So, ich bräuchte langsam aber sicher noch eine neue Rüstung. Also ich würde euch ja gern auch noch helfen da beim Aufräumen und so, aber da ich nicht weiss, was ich soll machen, überlasse ich das euch Profis. Weiter unten sollten wir noch zwei Kisten haben. Oh, ich brauche noch Seile. Da unten sollte noch zwei Kisten hören. Die Logik, wieso das Gold da unten ist, verstehe ich jetzt nicht ganz. Oh. Dort war ein Blitzableiter, der kaputt gegangen ist. Aha. Jetzt habe ich Holz. Da hat's noch Holz. Brauchst du noch mehr? Kannst du mir gleich drei Bretter machen, bitte? Ich Oder soll gleich eine dir Kiste. drei Mach gleich eine Kiste. Das ist wunderbar, habe ich noch nie gemacht. Dann nehme ich nämlich an, dass du das noch nie hast gemacht. Also sag mir schnell, wo ich die finde. Beim Hammer. Oh, ich habe zu wenig Bretter. Ja, ich muss noch ein bisschen mehr Holz holen. Flügel. Oder her tun. So. Also Schaden weiss ich nicht wie viel, aber schade. Ah, Hammer nehmen und der Juti abeinander schlagen. Holz. Nein, es ist hübsch dort. Da. Gut, und jetzt darfst du mir noch sagen, wo du denn die Kiste willst. Wenn der ganze Süden gehst, hat es hier zwei gehabt. Ich weiß aber nicht mehr, was genau alles drin war. Aber Dort hat es zwei gehabt. Ja. Okay. Jetzt kommen die wir auch wieder da rein. Und wo hast du die Hellsalbe drin gehabt? Da drinnen? Hellsalbe ist jetzt da südlich in der linken Kiste. Ist manchmal noch so wichtig. Ja, das stimmt. So, haben wir im Fall nicht mehr jede Menge Holz? Ah, wahrscheinlich schon. Ja, irgendjemand geht nicht mehr Holz schlagen. Ja, ich bin gerade anderseitig beschäftigt. Ich bin schon unterwegs beim Holzschlagen. Nein, überlass das mir. Ich mach das schon. Ich mach das schon. Alte Ei. Ich wäre eher dafür, dass ich jetzt da mal schnell mehr so ein bisschen Ich muss noch ein bisschen einführen, weil ich muss meinen Stein wärmen. Oh, meine ist auch nur noch gelb. Ich muss noch einmal nachschauen. Was ist es gsi? Grasschirm, Regenschirm? Nein. Haben wir irgendwo noch Tannenzäpfe? Ja, nein, die habe ich alle schon gesetzt. Mist, sorry. Ist okay. Ich hätte noch ein paar, wieso brauchst du die? Ich tue mal ein bisschen Kohle machen. Alte Eichel kann ich auch nehmen, oder? Wir haben, Kohle kannst du nicht Asche. draus machen, kannst du nur Asche machen. Asche. Asche haben wir. Asche haben wir in der dritten Truhe. Ja. Ich denke schon lange mal die coolen Heiltränke machen, aber ich komme nie dazu. Was nicht die, die ich gemacht habe. Gibt's bessere? Es gibt bessere, aber du kannst auch die machen, weil ich glaube, mit der Spinnendrüse kannst du nichts Schlaues machen. Aber mit Honig und Schilf sollte man eigentlich was Besseres machen, muss man mal schnell schauen. Hä, was ist denn das? Ein Fisch habe ich gebraucht, das ist es. Fischmursel. Ich glaube, Skara, du hast Hunger. Ja, das ist recht. Ich sehe dir das an, wenn du am Tanzen bist. Gib mir Essen. Ja, jetzt bin ich noch schnell dran, sorry. Ja, genau. Manchmal kannst du die Monster, die schwarzen Insane Monster, angreifen, manchmal nicht. Hä? Du kannst sie dann angreifen, wenn du insane bist. Also wenn ich genug verrückt bin, sozusagen. Okay. Und du musst sie eigentlich angreifen, weil pro Monster, das du killst, tust du die geistige Gesundheit wiederherstellen. Ja, ich kann eben einfach gehen, Bäume fällen, da komme ich auch geistige Gesundheit. Was bist jetzt du da die ganze Zeit am Craften? Heiltränke. Skara? Heiltränke. Aha. Ja, eben die nützt mir noch nichts. Ja doch, ich finde das ja schon noch gäbig. Ja. Unterwegs Druck ist. Ja, aber weißt du, wenn du nur 38 Lebenspunkte hast, dann kommt es nicht so. Das mit dieser Fühlnis, das ist irgendwie ein Scheiß. Das funktioniert nicht so richtig. Oder zu wenig schnell. Was ist jetzt da drin? Okay. Was hast du Heiltränke auf der anderen Kiste, die es gerade belagert? Ja, genau. Jetzt kommen da wieder solche. So Hände. Ich habe noch ein paar von den besseren Heiltränken. Also deine machen 20 und die anderen machen 30. Sind eigentlich klar. Okay, also ist mir länger die 20 eigentlich alle. Ja, jetzt haben wir einfach mal, das reden mal ein bisschen was einpacken, falls wieder so ein Boss kommt. Ich wäre froh um eine so eine. Egal. Ich kann Holz hacken. Also ich gehe nochmal Stein suchen, aber ich muss das Zeug dabei haben, dass ich da Dann schaue ich mal wegen Futter. Steckeln nicht. So, wegen fürs Steckli. Doch, da habe ich ein Steckli. Und was brauche ich noch? Es hat oben noch drei Fallen, die kannst du mitnehmen. Da sind noch drei Reservefallen. Du bist ja gar nicht da. Mal doch. Da, Aha, die ich drei. weiß nicht. Die sind als Reserve. Soll ich eigentlich wollte gehen Eis und Stein holen. Soll ich den Eis? Pinguin einklauen? Kommt das gut? Probier's. Einfach nicht. Nein, sie macht ja nichts, aber ich glaub, sie kumpelt eben auf die Eier drauf, um sie zu beschützen. Also, aber sie killt die nicht. Also darf ich die Falle per se töten? Ich will sie nicht angreifen. Also was, Pinguine? Nein, ich Nein, mach die Hase. jetzt- Die Hase, ja klar. Kill die sicher. So, jetzt bräuchte ich wieder eine Schaufel. Habe ich mir doch eine gemacht? Eben, ja. Genau. Haben wir jetzt eigentlich den Winterboss gekillt? Nein. Also ich nicht, du? Also ich auch nicht, aber ich glaube, er ist tot. Wieso? Weil er dort ganz viele Gegner gehabt hat, Tentakelgegner und Säulegegner oder was das auch immer. Das heisst, wir Sie sollten sind- die noch looten. Also Ich wenn habe du ein der paar Meinung Sachen- bist, er ist tot, dann geht looten, ja, weil der droppt das Auge und das, mit dem kannst du so einen Turm bauen. Einen Abwehrturm. Nein, stimmt nicht, ich verwechsel es. Aber man kann irgendetwas damit bauen. Aber du darfst nicht pullen, falls er noch lebt. Und falls doch, Einfach dann nicht. du heldenhaft sterben. Aha, okay. Ich bin am Holz hacken, ich mache momentan nichts anderes. Kann man Hase Weil töten. wir brauchen ja ganz viel Holz, habe ich gehört. Blitzableiter, den müssen wir noch bauen. Dann haben wir, Wieso glaube ich, nicht? Alles wieder aufgestellt. Oh, haben wir keinen Stein mehr? Ich sag, ich kann ja einen Stein holen und du hast gesagt, ich soll voll machen. Ich habe 13 Steine dabei. Ich habe keine. Okay, ja, dann schau, dass du am nächsten Tag kannst gehen. Stein holen. Ah, ich habe nicht gewusst, dass unsere Lage so prekär ist, was Stein angeht. Ich bringe dafür ganz viel Holz wieder. Das ist doch das, was der wollt. Das ist super. Bei Hase und Eis. Wieso gehst du eigentlich nicht du einen Stein holen? Wer? Ich? Nein, der Juti. Weil ich da gerade die Basis am Organisieren bin. Scheiße, meine Schaufel ist kaputt. Wenn wir auch schon mal aufgefallen, der Juti hängt im Fall immer eine Basis um. Ja, das ist mir auch Ich reiss mich aufgefallen. überhaupt nicht drum. Echt, ich finde das eigentlich das Langweiligste am ganzen Game. Also ich dürfte das gerne übernehmen. Ja, weißt du, wenn ich das mache, also Ich ja, bin doch ein bisschen gemotzt, gell? dann haben wir einfach irgendwie, dann kommen wir nur halb so, wenn überhaupt, ich würde sogar behaupten, wir kommen nur ein Drittel so schnell vorwärts. Aber ich übernehme das sonst gern. Ich weißt, ich muss einfach immer fragen, was muss ich. Das ist einfach das Ja, andere. bauen musst du jetzt nicht mehr, es ist eigentlich alles gebaut. Ich meine, du musst zwischendrin musst mal den Setzling gehen pflücken, oder? Das bringt nichts, wenn die oft wachsen, weil man braucht mega viel Material. Dass die Gut, Kisten macht ja immer aber auch voll nicht sind. Laufen, aber gut. Also ich bin auch die ganze Zeit am Holzen und irgendwie. Ist auch Holz will ich wichtig. nicht, bin ich ehrlich. Und dann müssen wir kochen, müssen wir noch zwischendurch. Halt alles so zum Ich habe ein Überleben. Furnace. Oh. Oh verdammt, es ist Nacht! Shit! Nein, ich habe keine Fackel! Nein, dreh durch! Ich kann nicht heim, ich kann keine. Ich sterbe! Oh, verdammt! Wo ist denn unser Lager? Komm, das lenkt noch, das lenkt noch. Oh mein Gott! Ah, sehr gut gemacht, ey. Also Holz haben wir en masse. Warte schnell, wo kommt das hin? Hat's da noch Platz für Holz drin? Nein, eigentlich nicht wirklich. Du, Gras haben wir auch nicht mehr so viel. Soll ich noch Ja, eine ich habe da noch Truhe ein machen? Furnace. Soll ich noch eine Truhe machen? Einfach, weil ich gerade so viel Holz habe. Es fehlt dir doch ein Furnace, oder ist das jetzt obsolet? Wieso Hey, aber könnt ihr nicht einmal ein bisschen schauen, wo ihr das Zeug einschmeißt? Ich schau, wenn ich Zeug reinschmeiße. Also ja, ich auch. Warum? Nein, also der Dunne hat's. Wo Furnace ist wo? Macht doch nicht so Sinn. Also ich brauche noch ein Fäulnis, ja, aber was ist jetzt das Problem? Also, ich geb dir da. Dankeschön! Dann kann ich mir jetzt endlich mal Fledermaus geben. Warte, warte, warte. Warte! Jetzt, oder? So, wo ist jetzt die Impfung? Da. Heilen, bitteschön. Jawohl. Endlich. Sehr schön. Danke vielmals. Das ist kein Speer. Wie viel hast du jetzt wieder? 48. Also nein, ich muss mich noch schnell aufpeppen da. Dann kann ich dir sagen, auf wie viel dass ich komme. Ah, komm, ist noch etwas Anständiges da. Ah nein, mehr. Ich bin auf 54 jetzt und ich kann mich noch ein bisschen heilen, aber kein Hunger mehr, darum warte ich noch. Ich wollte Bretter machen. Warte schnell, Bretter ist da. Bretter haben wir da noch. Warte, ich tu mal so die Zwischenprodukte an, dass wir die verwendet. Auf dem Da. Boden. Boden. Ich einfach gedacht, ich habe es am Boden da. Ich einfach gedacht, ich mache mal etwas mit dem vielen Holz, das ich da habe, aber in dem Fall pff, kann es auch sein lassen. Hey, wo kommst denn du her? Hau ab, hau ab. Bäh, bäh, bäh. Gang zurück, gang zurück, gang zurück, gang weg, gang weg, gang weg. Was ich nicht mehr gesehen da. So, also mein Herz ist etwa bei der Hälfte, wenn ich es dann nochmal wieder einmal gefüllt habe. Ich habe es ziemlich bei der Hälfte, 75. Also, und ich kann Maximum auf 75 Sogar. Gehen. Genau Also die mir Hälfte. würde noch so eine zweite würde noch Injektion eine. Sicher gut tun. Ja, wir brauchen auch. Ah, der braucht auch. Ah, ich bin mal nicht der Einzige, der etwas braucht. Sehr schön. Soll ich mal schauen, wie man so Furnace kann herstellen kann? Oder einfach Wir Zeug jammern machen? einfach nur halb so viel wie du. Ja, es musst einfach Zeug vergammeln lassen. Das geht nicht anders. Also wir könnten jetzt zum Beispiel sagen, wir nehmen die Beere und das Fleisch im Kühlschrank, das eh schon halb vergammelt ist, und legen das in eine Vergammelkiste. Zum Beispiel da unten. Das haben wir schon ein paar Mal probiert, leider hat es der Boss immer wieder kaputt gemacht. Ja, da unten hat es ja schon ähnliches Zeug drin zum Cooler Vergammeln. Cool wäre ja, wenn ich tue mal das Fleisch alles aufhängen. Genau. Es braucht jetzt halt einfach Geduld, bis das Zeug vergammelt. Also, bringt nichts zum Kann man Jammern. nicht einzelne Dinge rein tun? Dann würde es ja schneller gehen, oder? Wie meinst du einzeln? Weißt du, dass Ah. du nicht das Stack hast, sondern 1, 1, 1, 1, 1. Aber ich weiß nicht, Ja. wie Nein, es ist nicht das Prinzip wie. Ein Stack ist immer der Durchschnittswert von dem Zustand von den Sachen, die drauf sind. Aber die tun nachher im Gesamten verrotten und nicht einzeln wie bei Ark. Also der ganze Stack ist nachher, wenn er auf der bei Rot ist nachher vergammelt. Also, ich sehe es richtig. Die linke Kiste ist die Vergammelkiste. Wieso liegt denn da Guano drin? Ja, das ist die Düngerkiste. Weil du kannst eben vergammeltes Zeug kannst du auch zum Düngen brauchen. Aha. Ah, das ist ein Bienenstock. Also los, ich bin am Steinsam. Und ich. Warte schnell. Was mache ich? Ich gehe go Gras sammeln. Sehr schön. Dann mache ich da mit der Sitz. Also das Gras, das wir hier bei der Basis haben, das wächst ja automatisch wieder nach, oder? Ja, aber ich glaube im Winter nicht. Hey! Wieso Aha. greift er mich an? Ich kann den gar nicht wollen angreifen. Oh, töten wir den? Wer ist der? Das ist so eine Ding, so eine Eier. Der Vogel? Ah, will ich nicht. Ja, mein Geist gehört er doch. Ich höre jetzt gerade einen jammern. Yeah, ich habe ihn getötet. Echt? Ja, Sehr gut. Was meinst Wow. du? Finde ich super. Du hast aufgehört mit Gras sammeln. Ja. Ich tue jetzt mal das retour, wo wir da haben. Und ich eigentlich hier noch wollte eine Kiste für Holz machen. Nein, wir haben ja eine Kiste mit Holz. Ja, aber da hat es noch Gras drin. Und Zweig. Und das liegt alles da jetzt aussen rum. Ja, das ist gut, das heisst, wir haben im Überfluss. Das heisst, du musst jetzt kein Holz mehr machen. Gut. Ah, ich habe noch einen Hase, den könnte ich schnell killen. Du kannst Hasen sammeln. Ja, mache ich dann gerade, aber Also, ich weiß nicht, ob es schon viel hat. Ich bin vorher gewesen. Wir bräuchten eben auch mal noch ein bisschen andere Zutaten. So Beere oder Rüebli. Ja, oder, Beere können wir halt im Moment noch nicht. Also Oh, jetzt hört auf, ich habe jetzt Barry in die Verrottungskiste gemacht, weil er allem jammern sagt, ich brauche was, ich brauche vieles, ich brauche vieles. Und jetzt sind die Barry alle da und dann kommen die, oh, Barry. Hey, ich will ein anderes Team. Hey, ich bin da Fledermäuse am Killen. Können wir dir mal helfen?